Hallo ihr Lieben, heute Morgen fließen wir gemeinsam durch den Sonnengruß. Geht bitte nur so weit, wie es sich für euch gut anfühlt und wie euer Körper es schaffen kann. Zu Beginn komm an den Anfang deiner Matte, stell die Füße hüftweit auf, lass die Arme ganz locker und entspannt neben deinem Körper hängen. Atme noch einmal tief ein, nimm die Schulter nach oben zu den Ohren und lass sie ausatmen, ganz locker und entspannt nach hinten und unten sinken. Schließ noch einmal deine Augen, spür den Boden unter deinen Füßen, atme ein, zieh alle Zehen noch einmal nach oben Richtung Decke und lass sie ausatmen, nacheinander wieder auf die Matte sinken. Und dann wandere mit der Aufmerksamkeit zu deiner Krone des Kopfes. Stell dir vor, du hattest deinen goldenen Faden am Hinterkopf, an dem du dich jetzt noch einmal ganz lang ziehst, ganz groß werden lässt. Komm auf deiner Matte an. Und dann öffne langsam wieder deine Augen, atme mit mir ein und aus und bring die Hände vor der Brust zusammen. Einatmen, die Arme über die Seite nach oben, den Blick Richtung Decke, Bauch und Beckenboden ganz fest, atme aus, komm nach vorne, die ganze Vorbeuge. Einatmen, tritt zurück mit rechts in den Sprinter, Blick nach vorne, Schultern weit weg von den Ohren, Brustbein gehoben. Halte den Atem und das zweite Bein dazu in die Plankbrust, bring den Körper in eine Linie, Kopf und Nacken ganz lang. Atme aus, setz Knie, Brust und Kinn auf der Matte ab, einatmen, kommst du in die Cobra. Becken auf dem Boden, Kraft aus dem unteren Rücken, Schultern weit weg von den Ohren, Arme eng am Körper. Stell die Zehenspitzen auf, mit der nächsten Ausatmung herabschau nach unten. In den Po Richtung Decke, lass das Herz schmelzen, die Finger weit aufgefächert, der rechte Winkel mit dem Haltgelenk und dem Mittelfinger, die Arme einem leichten Bogen gespannt. Mit der nächsten Einatmen, rechtes Bein nach vorne, Blick nach vorne, Brustbein gehoben, Schultern weit weg von den Ohren. Atme aus, nimm das zweite Bein dazu, ganze Vorbeuge. Einatmen, einatmen, die Arme über die Seite nach oben, atme aus, die Hände vors Herz, ein und aus. Einatmen, Arme über die Seite nach oben, Blick zur Decke, Bauch und Becken, Boden fest, die Knie eher nach oben, Richtung Becken ziehen. Atme aus, komm nach vorne, die Vorbeuge. Einatmen, linkes Bein zurück, Blick heben, Brustbein heben, Schultern weit weg von den Ohren. Halte den Atem, das zweite Bein dazu, in die Plank Pose. Atme aus, Knie, Brust und Kinn, Ashtanga, Namaskara. Einatmen, einatmen, die Kobra, Uchangasana. Ausatmen, die Zehenspitzen aufstellen, Adho Mukha Svanasana, herabschauender Hund. Einatmen, linkes Bein wieder nach vorne, Blick nach vorne, Schultern weit weg von den Ohren, das Becken in einer Linie. Atme aus, das zweite Bein dazu, einatmen, Arme über die Seite nach oben, Blick, lässt den Händen folgen, ausatmen, die Hände vors Herz. Ein und aus, einatmen, lang strecken. Atme aus, komm nach vorne, die Vorbeuge. Einatmen, rechts zurück. Halte den Atem, das zweite Bein dazu, Körper in eine Linie, rechter Winkel mit den Händen, spann den Bogen mit deinen Armen. Atme aus, setz Knie, Brust und Kinn, auf den Matta, einatmen, in die Kobra, Knie, weg von der Matta, die Kraft nur aus dem unteren Rücken, deinen Nacken lang. Atme aus, herabschauender Hund. Einatmen, rechtes Bein wieder nach vorne. Atme aus, das zweite Bein ganz vorbeuge. Einatmen, Arme über die Seite nach oben, Blick zur Decke. Atme aus, die Hände vors Herz. Ein und aus. Einatmen, Arme über die Seite nach oben. Ausatmen, komm nach vorne, die Vorbeuge. Einatmen, linkes Bein zurück. Halte den Atem, das zweite Bein dazu. Atme aus, Knie, Brust und Kinn. Einatmen, in die Kobra. Atme aus, herabschauender Hund. Einatmen, linkes Bein wieder nach vorne. Schultern immer noch weit weg von den Ohren, Brustbein gehoben. Ausatmen, das zweite Bein dazu. Einatmen, Arme über die Seite nach oben, Bauch und Beckenboden immer noch fest. Atme aus, die Hände vors Herz. Ein und aus. Einatmen, langen Strecken. Ausatmen, nach vorne, die Vorbeuge. Einatmen, rechts zurück. Den Atem halten, das zweite Bein. Atme aus, Knie, Brust und Kinn. Einatmen, Kobra. Ausatmen, herabschauender Hund. Einatmen, rechts nach vorne. Atme aus, das zweite Bein dazu. Einatmen, Arme über die Seite nach oben. Atme aus, die Hände vors Herz. Ein und aus. Einatmen, langen Strecken. Ausatmen, nach vorne, die Vorbeuge. Einatmen, links zurück. Halte den Atem, das zweite Bein dazu. Atme aus, Knie, Brust und Kinn. Einatmen, Kobra. Ausatmen, herabschauender Hund. Einatmen, linkes Bein nach vorn. Ausatmen, ausatmen, das zweite Bein dazu. Einatmen, Arme über die Seite nach oben. Atme aus, die Hände vors Herz. Ein und aus, die Hände vors Herz. Einatmen, langen Strecken. Vergiss das Lächeln nicht. Atme aus, komm nach vorne, die Vorbeuge. Einatmen, rechtes Bein zurück. Link nach vorn. Halte den Atem, das zweite Bein dazu. Ausatmen, Knie, Brust und Kinn. Einatmen, nimm die Kobra. Ausatmen, herabschauender Hund. Einatmen, rechts nach vorn. Atme aus, das zweite Bein dazu. Einatmen, Arme über die Seite nach oben. Atme aus, die Hände vors Herz. Ein und aus. Konzentrier dich nur auf deine Atmung. Einatmen, die Arme über die Seite nach oben. Atme aus. Komm nach vorne, die Vorbeuge. Einatmen, linkes Bein zurück. Den Atem halten, das zweite Bein dazu. Ausatmen, Knie, Brust und Kinn. Einatmen, in die Kobra. Ausatmen, herabschauender Hund. Einatmen, linkes Bein nach vorn. Ausatmen, das zweite Bein dazu. Einatmen, Arme über die Seite nach oben. Atme aus, die Hände vors Herz. Ein und aus. Einatmen, lang strecken. Ausatmen, komm nach vorn, die Vorbeuge. Einatmen, schenk dir selbst ein Lächeln. Blick nach vorne, Schultern immer noch weit weg von den Ohren. Halte den Atem, das zweite Bein dazu. Ausatmen, Knie, Brust und Kinn. Einatmen, in die Kobra. Ausatmen, herabschauender Hund. Einatmen, rechtes Bein nach vorn. Ausatmen, das zweite Bein dazu. Einatmen, Arme über die Seite nach oben. Blick zu Deck. Atme aus, die Hände vors Herz. Ein und aus. Einatmen, streck dich lang. Atme aus, komm nach vorne, die Vorbeuge. Einatmen, rechtes Bein zurück. Atme halten, das zweite Bein dazu. Ausatmen, Knie, Brust und Kinn. Einatmen, in die Kobra. Ausatmen, herabschauender Hund. Einatmen, rechts nach vorn. Ausatmen, das zweite Bein dazu. Einatmen, Arme über die Seite nach oben. Atme aus, die Hände vors Herz. Ein und aus. Das letzte Mal. Einatmen, streck dich lang. Atme aus, komm nach vorne, die Vorbeuge. Einatmen, links zurück. Den Atem halten, das zweite Bein dazu. Ausatmen, Knie, Brust und Kinn. Einatmen, einatmen. Einatmen, Kobra. Schließe einen Moment, deine Augen. Spür deinen Herzschlag, deine Atmung. Schau, wie du dich fühlst. Beobachte, wie du dich langsam wieder beruhigt. Und die Nöse langsam, deine Hände. Und die wieder neben deinen Körper. Wie du magst, dann trink nochmal ein Stück. Und leg dich einen kleinen Moment. In Shavasana, die Totenhaltung. In Rückenlage auf deine Matte. Greif vielleicht unter deine Knie, um zu helfen. Lass die Beine dann wieder ausgleiten. Deine Fußspitzen ganz locker und entspannt nach außen fallen. Leg die Hände neben deinem Körper ab. Die Handflächen zur Decke zeigen. Und die Energie gut fließen kann. Leg noch einmal dein Becken. Und leg es wieder auf der Matte ab. Und dann schließ deine Augen. Leg den Kopf vielleicht nochmal von links nach rechts. Rende dich dann in der Mitte wieder ein. Lass den Atem nun ganz frei fließen. Und entspannen uns einen kleinen Moment. In Shavasana.